Buffalo Trace Kentucky Straight Bourbon wird in der ältesten kontinuierlich brennenden Distillerie der Vereinigten Staaten gebrannt, nämlich in Frankfurt in Kentucky. Buffalo Trace brennt aber nicht nur Whisky in Eigenmarke, sondern auch so klangvolle Namen wie Blentons oder Papi van Winkle, was ja einer der sagenumwobenen großen Whiskys ist. Und das lässt darauf schließen, dass diese Brennerei durchaus ihr Handwerk versteht. Wir haben hier einen klassischen Kentucky Straight Bourbon mit wunderbaren Vanillenoten von den neuen Eichenfässern, zusätzlich finden wir so malzige Töne, leichte Karamell und hinten raus Frucht. Ein langer schöner Abgang, ein Whisky, der so mild ist, dass man durchaus auch zum Frühstück trinken könnte.